ne? Unten in den Stall Platz. Alle sind sowas von schnell abgehauen. Die hatten so Angst. Alle bis auf Sternschweif. Sternschweif erschreckt sie so sehr, dass sie aus Versehen den falschen Weg abgehauen ist. Sternschweif, nein! Sie verzog sich in eine riesige Höhle. So lag sie in einer Höhle. Chiara hörte das Gewitter nicht auf dem Dachboden. Sie ging runter. Wo sind alle Pferde hin? Alle sind ab zum Stall. Gut, ich muss Sternschweif spielen. Außer Sternschweif. Warum außer? Sie ist abgehauen vor Angst. Ich muss sie suchen. Aber es beginnt bald zu stören. Na und, wenn Sternschweif stirbt, will ich mitsterben. Aber was, wenn du dich verirrst? Na und, wenn sonst stirbt Sternschweif. Aber dann stirbst du. Mega. Das tut weh, wenn man stirbt. Nein, tut das nicht. Du weißt es nicht. Du bist ja nicht tot gestorben. Krankheiten tun weh, aber nicht sterben. Das tut weh. Sternschweif. Zu regnen. Wir verstecken uns nicht. Es war kalt und es wurde bald Nacht. Arme Sternschweif. Leona verkroch sich sofort ins Haus. Sie war sehr enttäuscht von ihrer Cousine. Ne, irgendwie. Aber auch stolz, dass sie so mutig ist und es nur für ein Pferd. Das hätte Leona aber auch zu lieber getan. Aber vielleicht lieber in Reitklamotten oder sowas. Am nächsten Tag ging die Sonne auf. Es war ziemlich regnerisch und nass. Sie wollten am besten losbrechen. Oh Mann, ich weiß nicht, in welche Richtung gehen wir diesen. Oh, ganz schön kalt. Hier ist alles nass. Ich bin so traurig, Sternschweif. Ich habe uns in die Fahrt über ein größerer, als wir sind. Ich fasse es nicht. Ich kann es nicht so much pressure. Why so loud? If you don't like my sound, you can tone it down. And miss.
Schweif hätte ich es nie geschafft. Ruf doch mal Diva her. Na gut. Diva! Ich glaube, Diva mag Sternschweif. Das war ein ganz schön anstrengendes Abenteuer. Ich könnte mich glatt aufs Ohr hauen. Ja, gute Nacht, Sternschweif. So hat auch dieses verrückte Abenteuer ein Ende, ein gutes Ende genommen. Bis zum nächsten Mal.